Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder der Chris. Es sieht ganz so aus, als würden wir endlich Mira spielen. Hey, nein, jetzt habe ich schon ein paar Mal die anderen Maps gespielt. Und ja, sie ist schon noch interessant, also bis man dort wieder alles rausgetüftelt hat. Aber die können euch sicher noch an das letzte Video erinnern, wo ich doch ein bisschen stinkig bin geworden. Keine Ahnung, und ziemlich über den Sniper geflucht. Ist gut, dass ich jetzt zwischendurch auch Pause gemacht habe. Wunderschöner Ladebildschirm. Und ich dachte, weil ich vorhin so über den Sniper rausgelassen, probiere ich es doch jetzt gerade einfach selber mal her. Weil es ja scheint so einfach ist. Wow, okay. Yes, ganz geil. Wieder mal eine asynchrone Map. Das heisst, wir starten nicht gerade bei A und C. Oder habe ich jetzt etwas verhangen? Nein, ich glaube, ich habe das schon richtig gesehen. Also komm, jetzt stürzen wir uns da einfach in das B rein. Da ist ein richtig schöner Bunker, wo die HGs nachher schön können hängen bleiben. Aber der hat geklappt. Nicht schlecht. Die Map sieht äußerst schick aus. Die Farbgebung ist eben wirklich geil. Ich kann es immer wieder nur wiederholen. Jetzt bin ich hier hinten am Spawn, ja, okay. Oh, No Scope, Bitch! Hey, nein, der ist rein! Der ist rein, der Erste! Mir verreisst. Ja. Also, mal ein bisschen verschissen, das B ist weg. Schnell schauen, ob wir dort irgendetwas ausrichten können. Also, da hätten wir auch verwütscht. Ja. Der Sniper King. Der Sniper King. Schau, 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 schau. Wo ist der Wichser? Ah, ja, jetzt lang gescoped. Ja, jetzt lang gescoped. Ich bin scheiße mit Sniper. Also, und eben, die Map ist mir wirklich noch völlig fremd, aber das Setup, wow, schön, da rein, ein bisschen Geld bunkern. Das Setup von den Einnahmepunkten, Domination und so, ist schon noch geil. Ich versuche es wieder mal. Wow. Schön, danke, Jungs, für ein bisschen Feuerschutz. Wow, shit, ja, ins falsche Loch reingeschaut. Ja, nein, die Map scheint richtig abgefahren zu sein. Hey. Weil alles irgendwie so versetzt eben ist. Nein, ganz leicht geschossen, ganz leicht geschossen. Granatenfail par excellence. Da hinten ist einer, oder? Nein, da oben! Wow. Gar nicht gewusst, dass man dort auch rauf kann. Da ist auch einer. Ja, ist klar gewesen, ist klar gewesen. Ja, was soll's? Was soll's? Heute reg ich mich nicht auf. Yes! Ja! Yeah. Wow, zwei! Oh, da oben. Camperspot rausgefunden. Camperspot. 2 Minuten gespielt und die Wichser campen schon wieder die Hinterletzten. Aber das Spot wird man sicher auch können kontern. Ja, voll, genau so sieht's aus. Oh, das ist alleine. Oh, das ist. Gottverdammt nochmal, die haben gewusst, was sie machen. Ah, so eine Bullcrap, so eine Bullcrap. Und bis ich aber wieder dort bin, weisst, die spawnen die so weit hinten, dass du ganz sicher nicht mehr weisst, was du zu hast. Ja, du trau ich mir jetzt eh nicht raus. Oh. Mehrere Gegner! Oh. Hey, aber jetzt erklär mir das mal geschwind. 7-1. 7-1. Was macht denn der Hung? Ich hasse Camper. Ich hasse Camper. Verdammt. Teammate! Wow, da ist ein Gegner! Wo ist der gewesen? Ah, da! Was für eine hure Pfeife! Oh nein, jetzt bin ich wieder Pfeife. Ich sehe es schon. Ich sehe es schon. Blendet. Blendet. Hardscope. Hardscope. Komm schon, Baby. Schau vorne. Das springt sicher. Mal ein bisschen. Oh. Was, der gesehen? Ohne Scheiß jetzt. Ohne Scheiß. Der ist jetzt neben mir durchgeschlichen. Und ich habe das nicht einmal gesehen. Das kommt mir jetzt aber schon ein bisschen spanisch vor. Hier, nein, meine Granatenwürfe sind heute sehr, sehr, sehr schäbig. Wow. Wow, das war jetzt voll strange gewesen, Mann. Also, ja, wieder mal im Team auf die Fresse bekommt, gehen wir doch ab in diesen Bunker. Verkrüchen wir uns hier, können wir uns hier schön in die Ecke hocken. Eh, nee. Da scheint gerade einer zu sein. Ja, zwei, zwei, zwei. Komm! Ah. Oh, einer gesehen. Aber eh gerade wieder tot. Da kannst du einen drauf. Ja, schön. Also jetzt, wie komme ich da rauf? Wie komme ich da rauf? Auf das Dächli. Das ist jetzt die Mission von diesem Gameplay. Ah, der verdammte Helikopter. Weisst du, die huren drecks unnützen Teammates. Wo ist das Stück Scheiße? Ah. Nein, da ist er. Einer? Nein. Komm, erzähl mir den nicht. Jetzt aber. Jetzt halt. Komm, ja, jetzt ist er eh weg. Gut. Also, wieder zurück zur Sniper schalten. Die haben wir gehabt. Hey, nein, zieh nach meine Teammates rein. Hau in dem Gebäude! Was für ein Haufen Versager! So etwas Schäbiges habe ich noch nie im Leben gesehen. Kein Wunder, haben wir keine Chance. Was ist das da rot? Das sieht aus, als hätte ich Taktiker drin und das würde mir etwas anzeigen. Schönes Bon gsi. Danke, schönes Bon gsi, Jungs. Oh Gott. Oh mein. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ja, da habe ich mir schön einen an. Oh Gott, hey. 5. Oh je, oh je. Target Finder. Der hat 15-2. Naja. Eben, wieso, dass sie den verfickt Target Finder, und sorry für meine Wortwahl, aber das ist wirklich das grösste Stück Scheiße in diesem Game. Wieso, dass sie den haben rein. Es ist einfach auch wieder so Noob-Shit. Aber es hat viel weniger von diesem Noob-Shit, das ist mir schon klar. Oh, da kommen sie schon. Okay, das A ist in dem Fall noch hier. Da kann ich nicht rauf, gut. Oh. Was ist jetzt hier wieder los? Yes, ins Gesicht kannst du ihn haben, du campendes Stück Scheiße. Zieht nach rein. Jetzt muss ich hier Gegenposten geben. Gegenposten. Da vorne scheint irgendeiner einer zu sein. Schön, Teammate. Ist da beim Auto einer? Nein. Also der Bus, Jungs, passt mir auf den auf. Dort hocken sie gern. Da, oh! Oh! Hey, nein. Jesus Gott. Yes, ich muss mich hier verpissen. Ich muss hier Sniper entsprechende Location finden. Hey, nein, unser Team kackt komplett ab. Das ist auch wegen mir. Ah Gott. Also kommen die Jungs. Was? Wo spawn ich jetzt da? Ich bin verwirrt. Oh, da unten war einer. Hat der nicht hier? Hä? Da ist in den Drecksbus drin. Komm schon, Baby. Komm schon. Dort ist noch einer. So. Der zweite. Ah, hinter mir. Okay. Also. Irgendwie sind da meine Zaubertricklis nicht ganz so... Hä? Nicht ganz so gut, wenn ich meine. Grundsätzlich habe ich echt keinen Plan, was hier abgeht. Ich weiss nur... Ey, schau jetzt. Weisst, selber würde ich nie mit so einem Shit spielen, Mann. Aber wenn ich alle einen aufnehme, wieso nicht? Ein Versuch ist es immer wert, auch mal ein bisschen ein Schwuchtel zu sein. Weisst, zieh dir das ein. Hey, nein, was musst du für ein Ultra-Faggot sein, um mit so etwas zu spielen? Was musst du für ein Oberhomo sein? Nichts gegen Schwule, wie immer, aber zieh dir das rein. Das zeigt dir ja... Hey, nein, also gut, fertig geflucht. Jetzt tun wir noch ein bisschen positiven Einsatz zeigen. Mal noch ein bisschen Kills machen. Oh, da hinten ist einer. Da hinten drin scheint irgendjemand einer zu sein. Oder ist auch mal gewesen. Oh. So. Vis-à-vis hockt sicher wieder die andere Schwuchtel mit seinem Target Finder. Und das Licht blendet einem ein bisschen hier. Was ist da unten, der Punkt? Ah, da jetzt auch noch ein Durchgang. Das ist das, was mich dieser vorhin gefickt hat. Muss nicht meinen, wir können mappen und dann hat man gleich keine Ahnung. Also. Ah, du kann man sicher rauf, über den Stein. Ja. Oh. Ei. Ah! Nein, wenn mein Kollege schneller wäre gewesen, hätte er ihn kassieren können. Jetzt haben sie einen Orbital Reset, he? Und das heisst, wir haben wieder mal unglaublich verschissen. Ja. Komm schon, Bürstli. Ja, ah! Was war das gewesen? Eine Escort-Drohne. Ja, nein, Jungs. Das mit dem Snipen muss ich auch zurücknehmen. Das war von Anfang an klar gewesen. Ja, irgendwann musst du nachladen, du dummes Arschloch. Der Typ hier. Ah nein, es hat jetzt doch ein bisschen wieder auf den Boden von der Tatsachen geholt. Komm, wo ist dem sein Schimmel? Sein Schimmelprinz. Ist der weg? So. Nein, der ist noch da. Der fliegt schon noch tief. Ah ja. Oh, einer. Nein. Da ist er. Ich hab gemeint, der hat den. Der hat den. Ich hab doch keine Ahnung, was da abgeht. Aber ich mach's nicht, weil meine Teammates und hocken dort in den Gebäuden. Obwohl, dass ich vorhin schön am Campen war. Was habe ich jetzt eigentlich da? Was, ein Swarm? Ja, jetzt freue ich mich richtig. Ja, danke. Merci. Was für ein Dreck. Also, die Map finde ich ultra geil. Scheiß Schwarm. Guck mal, ich bin schon dreimal gestorben, weil ich einen Schwarm hat. Raus. Ich kann kotzen. Wegen dem Spiel. Aber das ist einfach auch, wie ich scheisse bin, das ist eh klar. Wenn ich gut besser wäre, dann würde es mir auch ein bisschen mehr Spass machen, mal zu anprobieren. Hä? Wuhu! Nein, das war eine schlechte Idee gewesen. Weil sie dir am Holzen waren. Ja, es passt ausgezeichnet. Nein, ich stehe ein für mein Team. Ich bin der Letzte, der stirbt. Und ich bin auch der, der als Letzter noch übrig bleibt. Was für ein hure Drecksgame. Kauft das Map-Pack nicht, es lohnt sich nicht. Maps sind zwar auf jeden Fall easy, aber das Game bleibt das gleiche. Ja, das wär's gsi von meiner Seite. Ich hoffe, es war ein bisschen unterhaltsam gewesen, auch wenn ich ziemlich gesagt habe. Aber ja, was willst du? Schöne zusammen.